Hola amigos, ¿cómo estáis? Schön, dass ihr wieder da seid, bei mir, bei Michael, auf meinem Kanal auf Gran Canaria. Wie ihr seht, wieder auf heimischer Terrasse. Ich wollte euch heute noch den letzten und 7. Teil vorstellen von unserer kleinen Urlaubsreise über den Atlantik und im Aufenthalt von Teneriffa. Ich hatte auch versprochen, dass ich versuche, noch ein paar Aufnahmen von der Rückfahrt zu machen, und ein paar Schnipsel sind es geworden. Die werde ich euch dann hier anschließend gleich dranhängen, wen es interessiert und wer ein bisschen Spaß an maritinen Eindrücken hat. Aber erstmal vorher, was habe ich hier? Zu meiner Faun Ambrosia, passend zu der Pfeife und zu diesem mörderischen Wetter, was wir zurzeit gerade haben, den Maler Vida Green, den ich euch ja vorgestellt habe. Ich blende für die, die es noch nicht gesehen haben, das Video ein, verbunden mit der Bekanntschaft von Agatha Christie. Warum mörderisches Wetter? Wir haben hier 41 Grad, Alarm rot auf unserer Insel wegen Brandgefahr. Und da tut so ein Mentholtabak einfach Wunder. Der erfrischt fast wie eine Eislimonade. Verrückte Metapher, aber kommt schon hin. Gut, bevor ich euch mit den maritimen Eindrücken allein lasse, 2 Sachen, die ich noch vor dem Urlaub neu dazu bekommen hatte, die wollte ich euch nur noch mal kurz zeigen. Aufmerksame Beobachter haben vielleicht in einigen Aufnahmen mein Zippo unter das Auge genommen oder näher unter das Auge nehmen können. Und zwar, ich hatte meinen Zippo ja damals mit meinen Initialen gravieren lassen, und unten unten links auf dem Zippo war eine weiße Pfeife aufgemalt. Diese verschwand aber nach kürzester Zeit, leider. Und ich wollte aber wieder eine Pfeife auf mein Pfeifenfeuerzeug haben, meinem schönen Zippo, und habe mir dann eins beim örtlichen Graveur eine Pfeife gravieren lassen. Und zwar wollte ich gerne eine Peterson Bend, und ich finde, das Design ist wirklich ganz gut gelungen. Ich zeige es euch mal hier. Ich hoffe, die Kamera kann es gut aufnehmen. Wie ihr seht, eine wunderschöne Bend. Und im Mundstück oben das typische Lippenbiss-Mundstück mit dem Loch nach oben. Also ich weiß nicht, ob man das hier sieht, aber in Natur sieht man es perfekt. Ich finde wirklich gelungen, und das bleibt ein Leben lang erhalten, so wie das Zippo selber. Oben dann die Initialen und hier diese wunderschöne dreidimensional mit der Hand Diamant graviert. Finde traumhaft schön geworden. Und das Weitere, was neu zu mir gekommen ist, da hat mich meine liebe Frau mal wieder überrascht. Und zwar, wir beide mögen gerne Ceramik arbeiten von der hiesigen Insel. Ich habe schon einen Aschenbecher aus Naturceramik in der Form unserer kanarischen Insel auf unserer hinteren Terrasse. Die auf der vorderen Terrasse meinte meine Frau, fehlt noch ein bisschen Farbe, und daher diesmal ein nicht naturbelassener, sondern ein riesiger Aschenbecher. Wir brauchen ja hier Windaschenbecher. Ich zeige ihn euch mal. Von einem örtlichen Künstler handgemalt und handgetöpfert. Mit hier örtlich typischen Zeichnungen. Hier vorne, also der Windaschenbecher, die Kuppe, schön blau. Ich finde, ein traumhaft schönes Stück, passt ordentlich was rein, und das Gute ist, man kann die Pfeife hier einfach ablegen, und in der Mitte, ups, steht der Sherlock. Einfach plötzlich, ups, ja, Ungleichgewicht der Hände. Ja, und der Künstler, der hat sich hier auch verewigt im Boden. Das ist der Del Rio Salado. Gucken, ob man das hier sehen kann. Der das gute Stück
so wunderschön hergezaubert hat. Eine wunderschöne Überraschung, die mir meine Frau da gemacht hat. Macht sich sehr gut hier bei uns auf dem Terrassentisch und der Wind trägt die Asche nicht fort. Gut, meine Lieben, das wollte ich euch nur noch mal zeigen, die beiden neuen Errungenschaften. Ich möchte euch nun entlassen mit den kleinen Eindrücken aus unserer Rückreise von Teneriffa nach Gran Canaria. Habt viel Spaß dabei. Ich möchte mich nochmal ganz herzlich bei euch allen bedanken, die ihr so treu diese bisher 6 Filme, jetzt den letzten und 7. angeschaut habt und so wunderschöne Kommentare dazu geschrieben habt. Das hat mich riesig gefreut. Das hat mir gezeigt, dass es auch euch Spaß gemacht hat. Also dann, viel Spaß, euch noch einen wunderschönen Tag. Ja, Michael aus Gran Canaria, bleibt mir ja gesund. Hola amigos, so wir sind jetzt am Hafen von Puerto de la Cruz. Ich wollte euch mal das Schiffchen zeigen, auf dem wir gleich einchecken. Ein kleiner Schwenk und da ist es. Ist das nicht herrlich? Ein Dampfer von 1890. Die Las Palmas. Ein wunderschönes Schiff, das wird bestimmt ein lustiges Abenteuer. Nee, Scherz beiseite, das ist es nicht. Das Schiff ist folgendes. Jenes Schiff. Etwas größer. Die Volcán de Tinamar. So, wir sehen uns dann auf See weiter. Oder wieder, besser gesagt. Bis dann. Adios. So, jetzt sind wir auf dem Schiffchen. Kleiner Rundblick über die Stadt und über den Hafen. Bin hier auf dem obersten Deck. Schiff, nicht viel los. Hier unten sieht man den Pool. Ja, da gehen wir mal auf die andere, auf die andere Seite. Da sehen wir dann die Stelle, wo ich vorhin stand, und das Schiffchen La Palma. Und da vorne standen wir.